Also, gell, Rudi, gehst gleich. Es wird morgen spät genug. Sali. Machen wir. Sali, Schatz. Ciao, Schatz. Sali. Ist mir eigentlich auch gleich. Hat ja keinen Sinn, da durchzuhocken. Hat ja doch nur blöterlet. Und morgen haben wir noch einen strengen Fasnachtstag vor uns. Das ist es doch. Doch, hier sind wir noch Helden hier. Du, was würdet ihr auch machen, wenn ihr müsstet am Mittwochmorgenstreich mitmachen, wie wir früher? Wie wir früher. Oi, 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 haben wir den Wirt gehört? Jawohl, du, mir, wo ich noch trommelt habe. Das heisst, man hätte ja nicht müssen. Der Mittwochmorgenstreich war ja fakultativ gewesen. Es hätte dran können, wer hätte wollen, aber als echter Fasnächtler ist man halt gegangen. Und dann hat es erst noch etwas ausgemacht an der Subvention vom Komitee. Komm, schick noch eine Tournee. Ja. Pauli, komm. Lass noch sechs Becher raus, Klärli. Warum macht man denn eigentlich heute nicht mehr den Mittwochmorgenstreich, Pauli? Hey, du, frag mal dort die Zeitung schreiben, der kann dir am besten Bescheid geben. Ich muss ans Buffet. Also, Rudi, komm, erzähl. Hey, die Leute, die in der Innenstadt wohnen, haben reklamiert. Zwei Nächte nicht schlafen können, das ist ihnen zu viel geworden. Ja. Übrigens, den meisten glicken auch. Einmal allen denen, die noch am Morgenstreich arbeiten müssen. Hat man übrigens nicht mit der Polizei ein Abkommen getroffen? Doch, das ist auch noch dazu gekommen. Und es war kein schlechter Tausch für das Komitee. Man hat der Polizei vorgeschlagen, wenn sie es an beiden Fasnachtstagen zur Nacht lesen bis am 10 Uhr trommeln, dann lesen wir den Mittwochmorgenstreich fallen. Ja, und die Polizei war einverstanden gewesen? Exakt. Seither ist der Mittwochmorgenstreich verboten. Es wird ja wohl im Kantonsblatt stehen, das Verbot. Ja, von dem habe ich noch nie nichts gelesen. Und ich lese doch alles. Sogar der Wasniewski, hä? Oh, halt doch die blöde Suppenschlänz, du Couplé-Gurgler. Walti, lange mal das Kantonsblatt. Hä? Ein Augenblick. Das nimmt mir jetzt doch ein Wunder, meine Seele. Weißt du es, Walti? Da ist es. Sag mal. Ja, da. Ja, da. Polizeiliche Vorschriften über die Fasnacht. Das ist verboten. Bei Spitalen nicht trommeln, das wissen wir ja. Da. Ja. Ja, wartet jetzt. Ja, was ist denn das? Was ist? Das ist ja gar kein Verbot. Im Gegenteil. Hm? Zeigen wir das Kantonsblatt. Da ist. Am Fasnachtsmontag, den 22. März, und am Fasnachtsmittwoch, den 24. März, ist das Trommeln ab 4 Uhr morgens gestattet. Kopfverdeckel. Da komme ich nicht raus. Hey, das ist wahrscheinlich einfach. Die haben halt auf dem Polizeidepartement am Mittwoch zu streichen vergessen. Die haben wahrscheinlich einfach den gleichen Text genommen wie alle Jahre. Und haben nur das Datum geändert wie alle Jahre. Schablonenarbeit wie alle Jahre. Ja, aber das ist doch grossartig. Was? Ja. So einer Glunki-Arbeit sagst du noch grossartig? Hey, natürlich ist es grossartig. Ja, einmal für uns. Wieso für uns? Ja. Jetzt nutzen wir es doch aus und machen einen Mittwochmorgenstreich. Das ist ja. Gott, Silenzium, Kameraden! So eine Prachtidee hat unserem Wasniewski gar nicht zugetraut. Dostojewski, du Doof! Das gibt den besten Witz von dieser Fasnacht. Wir machen es bei mir oben in meiner Drechselkammer Zweig. He? Und Punkt fünf vor vier stehen wir vor dem Pfeifenladen. Um Punkt 4 geht's los.